Der Wanderer in der Sägemühle Dort unten in der Mühle saß ich in guter Ruh und sah dem Räderspiele und sah dem Wasser zu. Sah zu der blanken Säge, es war mir wie ein Traum, die bahnte lange Wege in einem Tannenbaum. Die Tanne war wie lebend in Trauermelodie, durch alle Fasern bebend sang diese Worte sie. Du trittst zur rechten Stunde, o Wanderer, hier ein, du bist's, für den die Wunde mir dringt ins Herz hinein, du bist's, für den wird werden, wenn kurz gewandert du, dies Holz im Schoß der Erden, ein Schrein zur langen Ruh. Vier Bretter sah ich fallen, mir war's ums Herze schwer, ein Wörtlein wollte ich lallen, da ging das Rad nicht mehr. ums Herze schwer, war's um sie mit Be sellers. Untertitelung des ZDF, 2020